Scheiß drauf. Ja, mich juckt es eigentlich nicht. Grün auf grün ist was? Jetzt geht's los. Oh ja, Baby. Flammenwerfer. Das stinkt. So, es brennt schon. Natürlich brennt es schon. Theoretisch kannst du das Ding in Wasser halten, Alter, wie ein Rauch hier. Aber rein damit hier. Genau, ja. So. Hey, da geht's hier los. Ziemlich warm. Ja. Wunderschön. So kriegt man das Feuer gut an hier mit dem kleinen Feuerzeug, da hätte man Schwierigkeiten. Gleich fangen die Äste hier raus. Ist echt schön. Oh, die Dinger hier, die sind ein bisschen gefährlich nah noch, oder? Ist echt schön. Hier oben, hier, das Gestrüpp da oben. Genau. Jetzt. Nochmal eine grüne Flagge. Die sind ganz schön laut. Das ist Holz, was sich aussehen da. Ja. Das ist Ein aber bisschen Queckling-Sterne noch drin. Das Ding hier, das fällt doch gleich so raus. Brennend. Wir haben auch irgendwo so Da schmeißen wir es auch wieder rein. Wo sind der hin? Was denn? Hier. Da ist schon immer Ja, siehst du. Genau. Glück gehabt. Medienbranche arbeitest du. Bei der FV oder was? Ich wird hier voll gerieselt. Hier. Aha. Feuer auf. Die ganze Ergebnis sieht schon Quatsch. Guck mal, jetzt kommst du wieder nach unten, siehst du? Ja, das muss ich erstmal legen halt jetzt. Ne? Ja. Genau. Danny, lass mal bieten. Bleib mal, das ist Ja. Weil bis immer Wie viel reinkommt? raus und Das dann ganze Papier halt auch, ne? natürlich, das ist ja nix. Das wiegt hoch. Ja, das Papier ist gefährlich. Schön Der ist ja heiß. da, oder? Nachher ist dein Akku wieder leer, wenn so viel wird. Du musst noch eine Batterie füllen. Ne? Ja. Gib's hier lieber auf. Ist es Ja, ein bisschen nur. Ist er der. Zeig mal. Willst du das ausmachen? Es ist hält. Lass doch noch. Lass. Wenn es nicht hält, Lass, die kommt nicht rein. Wir haben damals immer Kastanien reingeschmissen in so ein Feuer. Ja, sind die ausgegangen. Wir haben Kastanien? Ja, die knallen auch. Die halten hier. Na, es geht aus. Nee, das ist Glut. Ist besser. Aber das ist schön drin. Glut ist noch besser. Das hält sich lange. Jetzt kommt Wärme. es ganz schön weg. Spiritus, oder? Boah. Das ist Sauna hier. Oh, geil. Inklusive dieser oder dann hier. Das ist Sauna Schön hier. noch in die Richtung geschossen. Ja. Rosmarin. Saunaufguss. Alter. Rosmarin hat, dann geh ich mal gucken. Boah, guck mal, wie das raucht jetzt hier. Ja, genau. Ja, so machst du mehr Rauch jetzt. Ja, aber das Sauerstoff muss eingereicht werden. Ja, das macht es nicht besser. Ich glaube, hier kommt eigentlich die Feuer. Hochzeit. Ich glaube. Boah. Wie geil das raucht jetzt. Besser als eine Rauchbombe auf jeden Fall. Schreibt mal in die Kommentare, das ist doch besser als eine Rauchbombe, oder nicht? Ja, schmeiß ich die noch rein hier, oder was? Wir räuchern hier aus. Ja. Gleich kommt. Vielleicht kommt die Feuerwehr hier. Die ausgemacht. Gut. Das ganze Papier noch verloren. Du stickst es. Fix nicht, nein. Hör auf. Rauchzeit haben wir jetzt. Das ist eine riesen Rauchbombe jetzt. Er macht das schon. Gleich. Die denken jetzt wahrscheinlich, die haben schon mal unser Feuer weggelegt. Na, ist das nicht geiler als eine Rauchkugel? Nicht mal das brennt.
Alles blendet. Genau. Scheiße. Weg da. Jetzt wird's das Das wird nicht besser. Doch, es wird besser. Das ist diese Grundflanke, die man will. Wenn man halt ständig. Grundhitze. Es muss eigentlich nur dieser große Block kann, dann geht es, aber. Und brennt's. Ja. Nachdem wir eben gekämpft haben. Du hast dich schön entzogen. Nachdem wir die fast die Feuerwehr animiert haben. Machst du? Genau. Weiß noch mal rein. Danny, bist du verrückt? Funke mit dir. Jetzt geht's los hier. Sind wir rein? Mal rein jetzt. Das ist so geil. Noch da auf dem Weg, oder? Ich wollte gerade sagen. Das fliegen ja die Funken, die fliegen ja ein bisschen bei Funke, ne? Ja. Ich glaube, jetzt haben wir es. Ja, doch, lass mal. Papier drin. Auf Papier reinzuschmeißen. So stickt's wieder oder fliegt weg. Eins von beiden. Oh, das ist gut. Also. Ist gut, Funke. Ja. Und F1, die sind legal, die darf man legal ganzjährig zünden und kaufen. Darf die zünden? Aber das wissen halt die meisten Leute nicht, dass man F1 legal zünden darf. Das kann nicht. Die trauen sich nicht. Nein, das ist einfach. Beschweren sich dann manche, wenn man da zündet. Wenn es F1 ist, ne? Auch die ganzen als Vögel hier. Krass. Cool. Geht's los hier. Auch mal. Macht der schon wieder? Macht wieder Nebel. Nebel. Gedacht, der zündet da was. Guck mal hier. Das sieht jetzt ganz gut aus, der Rauch da. Er wird immer weniger, weil die Maschine immer mehr kämpft, weil die Chemikalien immer weniger werden. So lange film ich, bis wir sagen, wir warten. Ne? Was? So lange film ich, bis wir warten. Also machst du auf YouTube oder was? Ja. Ist der erfolgreich? Ja, mein Video ist ja, gut gekommen. Marshmallows vermehrt. Oh, gerne, danke. Ach, guck mal. Erfolgreich? Ja, es geht. Ich bin am Anfang, aber das steigert sich. Schon irgendwie Mediakraft irgendwie Mitglied? Ja, soll ich das beschreiben? Weil ich, Nachtruhe. Soll Nachtruhe? soll ich ein Bier reinwerfen? Das ist gar nichts. Dann explodiert es schön. Was? Das ist gutes Bier. Mal 12 Uhr, Danny hat schon geschlagen. Schmeißen das noch. Ja. Ein bisschen hintereinander da wegzufahren da. Das war's, sagst du. Ach so, guck mal, da unten rein. Hey. Frohes Neujahr.